Die Stunde von Friedrich Keißler Eine Stunde lasst uns setzen, mitten in des Tages Sturm. Rings um Jagd von Wolkenfetzen bauen wir uns einen Turm. Eine einzige am Tage, eine Stunde heilig fest, all die Wüstheit überrage. Einen Sumpf, ein Adlernest. Hart erkämpft, doch frei beschieden, teure Rast von tollem Flug. Eine Spanne Glück und Frieden, ach, ein freier Atemzug. Wartet draußen bittere Kunde längst schon hinterm nächsten Baum? Doch wir leben unsere Stunde, handbreit schon bedeutet Raum. Und wir stellen unsere Beine trotzig unter unseren Tisch. Und bei unseres Lämpchens Scheine ist die Welt uns hell und frisch. Auf die Stunde wir uns eidigen gegen alles, was da graut. Diesen Turm lasst uns verteidigen. Selbst gebaut ist stolz gebaut. Und bei unseres Lämpfens Scheine ist die Welt.